Lebensblüten. Erinnern. Lächeln. Verschenken. Meine Wohlfühlzone, der Garten. Also mein Garten spiegelt mich wieder. Ich sage immer, wer in meinen Garten schaut, der schaut in mein Herz. Wir haben zwar einen kleinen Garten, aber der ist mit mir gewachsen. Weil am Anfang war nichts, eigentlich ein überdüngtes Feld. Es wollte nicht so richtig was wachsen. Aber Jahr um Jahr habe ich begriffen, dass alles, was man setzt, seinen Platz einfordert. Manches braucht halt Sonne, manche Schatten. Bäume, Blumen, Sträucher sind Lebewesen, so wie wir. Vergisst man öfter. Also ich habe mir wirklich einen Leseplatz geschaffen, der unter einem alten großen Baum, doch schon älteren großen Baum ist. Dann habe ich einen Relaxplatz, da sind meine Rosen, liebe Rosen, wenn alles blüht und duftet. Und dann habe ich eine Laube, wo ich eine kleine Sommerküche drin habe, wo ein Platz für die Familie und Freunde ist. Und ich genieße das einfach, weißt, das Werden und Blühen im Frühling. Momentan singen die Vögel um die Wette und ich genieße jede Stunde meinem Garten, der mir viel Ruhe und Entspannung schenkt. Was ich dort mit den Blumen mache und warum ich gerne barfuß im Gras unterwegs bin. In der Früh kriegen sie ihr Wasser, dann wird tupft und kropft und gestreichelt. Und ich mag auch, die Margriten sind so wie lacherte Gesichter, die erinnern mich so an meine Oma, die Margarete geheißen hat. Wahrscheinlich liebe ich es deswegen so. Am Barfuß gehen, weil ich mich dann richtig spüren kann. Ja, ich spüre in der Früh, wenn der Rasen nass ist. Ich mag es gern, wenn es nur kühl ist. Richtig gehend spüren, von innen nach außen. Lebensblüten. Lebensblüten. Erinnern, lächeln, verschenken.